Och. Es war einmal, südlich der Grasplantagen von Mittelerde, wo Elben, Zwerge, Menschen und Orks friedlich miteinander lebten. Weil sie böse abhängig waren, schmiedeten sie Widringe, die den Träger immer mit THC versorgten und ihm ein breites, prägendes Leben verschafften. Übertrieb immer maßlos und baute sich einen Riesenbong und verrauchte stündlich tausende Tonnen Gras. Als das Weed eines Tages knapp wurde, sagte der Menschenkönig zu Sauron, Popsmaul, worauf der Ork-König den Krieg erklärte und sich Menschen und Elben gegen ihn und seine Armee verbündeten. Überraschung. Ey, warte mal, du hast was vergessen, Alter. Also ja, scheiße, stimmt. Leider. Leider mussten Menschen und Elben feststellen, dass Sauron aufgrund seines Mega-Weed-Ringes nahezu unendliche Macht besaß. Die einzige Möglichkeit, ihn zu besiegen, war, ihm den Ring zu entreißen und in den Flammen der Megabomben zu vernichten. Geht doch! Multi-Kill! Ultra-Kill! Isildur jedoch wollte den Ring verkaufen und zog mit seiner Verpiss dich, Mann! Und zog ja mit Karawane zum nächsten Big Bazaar. Ach, ich meine Flohmarkt. Auf dem Weg wurde sie von fiese, gemeine Meuchelmörder böse zusammengehauen. Der Isildur bekam Angst. Was für eine Memme! Und versuchte in die See zu verstecken. Diese Gelegenheit nahm der Ring wahr und sich versteckte in die See auch. Später wurde gefunden von Ollum. Weil Drogen nichts gut für Mamushka, bekam er krass Bierschiss. Tut dir weh!
Was sieht denn? Die Bullen! Ey, Spasti, steh auf! Mach mal hier weiter, Lan! Der Ring konnte die ewige Scheißerei nicht ertragen, floh und wurde von Bilbo, dem ollen Schicksterminator, gefunden. Oh, fett. Hey, Polizei! Bleib sie stehen! Nein, nicht sie! Der Türke, der Türke! Friss das, Bulle! Jebbe! Quack. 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 Was für ein Scheiß war das bei meiner Mucke? Hast du ein Problem? Alter, schon meine 5000 Watt Bass Machine gehört? Geht voll ab, Alter! Ich liebe dich! Schwuchtel, ey! Du stinkst aber echt wie meine Oma mit den Achseln. Ey, das Zeug hat sich hier gerade durchziehen, ne? Das ist von der übelsten Sorte, Alter. Das haut so rein, das glaubst du gar nicht. Ach komm, laber keine Scheiße, Alter. Das Zeug, was ich letztens geraucht habe, war viel geiler als dein Scheiß hier. Halt's Maul. Ey, komm, du hast keine Ahnung, Gandalf, geh nach Hause. Wenn du mal ein richtiges rauchen willst, ne? Muss man Opa fragen. Der hat echt das geilste Zeug in der Hood. Tolle Karte. Wir legen wir die erstmal weg. Hier hin, so. Jetzt erstmal ordentlich ein durchziehen. Wo hab ich denn mein Zeug? Warte. Taschen? Nein. Scheiße, wo hab ich's hingetan? Verdammt. Wo ist es? Hier nicht. Da auch nicht. Scheiße, wo hab ich's hingetan? Na, da ist es auch nicht. Oh Gott. Scheiße! Ah. Da ist es. Schnee im Sommer. Ich träume von nackten Männern. Von deinem Zauberstab. Ich stehe auf alte Säcke wie dich. Ey Gandalf, ich will dich in Reizwäsche sehen. Wie war das? Du hast mich schon verstanden, sonst gibt kein Dope, du Zauberer. Ich will dich morgen bei mir sehen, um 12, in Strapse. Kaum drei Haare auf dem Sack und schon eine Puffschlange stehen, wa? Ey Junge, ich glaub, du weißt nicht, wer ich bin. Ich bin Gabba Gandalf. Ich hab jetzt Bock auf Gabba. Was putzt denn so blöd, du Fettstück Scheiße? Ey, willst du mich verarschen, Alter? Bist du jetzt Kommerz-Gandalf oder was? Ey, Gabba, Junge. Oh ne, die Drecksblagen. Na warte, euch mach ich platt. Feuer! Feuerwerk! Arschleckenfeuerwerk, ich hab nur die getroffenen Pissblagen. Hau rein. Geh dir einen Wichsen. Ja, meinst du, was ich vorhab? Quack.